das Märchen von dem Faulpelz, dem wunderbaren Fisch und der Prinzessin. Es war einmal ein Weib, das einen Faulpelz zum Sohne hatte. Der saß das ganze Jahr auf dem Ofen und fraß alle Tage einen Topf mit Krautsuppe auf, der so groß war, dass er ihm bis über die Knie reichte. Als nun der Vater gestorben, sagte die Mutter: »Faulpelz, rühre dich, denn nun musst du mir helfen, Brot verdienen. Spanne gleich die Ochsen an den Wagen und fahre in den Wald um Holz.« Der Faulpelz stieg vom Ofen herunter, konnte aber die Ochsen nicht einspannen. Da spannte die Mutter selber an und setzte den Faulpelz auf den Wagen. Vor dem Walde befand sich ein großer Teich, durch den ein Damm ging. Als nun der Faulpelz herankam, lag quer über den Damm ein großer Fisch. Er nahm die Peitsche und warf den Fisch in den Teich. Da schnalzte dieser im Wasser mit dem Schwanze und sagte: »Faulpelz, du hast mich wieder ins Wasser gebracht. Zum Danke kannst du dir wünschen, was du willst. Und wenn du sagst, es geschehe durch den Fisch, so wird es erfüllt werden.« Da sagte der Faulpelz: »Der Wagen soll durch den Fisch voll Holz sein.« Und sogleich lag eine ganze Fichte auf dem Wagen. Als er nun damit wieder nach Hause fuhr, sah ihm die Prinzessin oben im Schlosse zum Fenster heraus. Die lachte laut auf, als sie ihn unten fahren sah und sagte: »Die Leute sprechen immer, der Faulpelz arbeitet nichts. Und da fährt er wahrhaftig eine ganze Fichte aus dem Walde.« Dass er so ausgelacht wurde, ärgerte den Faulpelz und er sprach: »Ich wünschte, dass die Prinzessin durch den Fisch schwanger wird.« Von diesem Augenblick an wurde die Prinzessin schwanger und gebar nach 9 Monaten einen jungen Prinzen. Alles war erstaunt, denn niemand kannte den Vater. Als das Kind 5 Jahre alt war, war es wunderschön und spielte immer mit einem goldenen Apfel. Da sagte der König: »Ich will alle meine Untertanen zusammenberufen, und wem das Kind den Apfel gibt, der ist der Vater.« Vornehme und Niedere kamen herbei und mussten sich stellen, aber der kleine Prinz rollte immerfort den goldenen Apfel in der Stube vor sich her und gab auf keinem Acht.